Bonjour à tous et bienvenue au cours de français du Mardi. Heute befassen wir uns mit den Personalpronomen. Das sind persönliche Fürwörter. Im Deutschen heißen sie ich, du, er, sie, es, wir, ihr und sie. Personalpronomen ersetzen Personen oder Sachen. Sie stehen immer vor einem Verb. Wenn du letzten Mittwoch gut aufgepasst hast, dann kannst du dir denken, dass es das sächliche es im Französischen nicht gibt. Logisch, es gibt ja auch keine sächlichen Nomen. Die folgende Übung aus dem Arbeitsheft der 6. Klasse kommt dem einen oder anderen vielleicht bekannt vor. Laurine est en 6e B? Non, elle est en 6e A. Weibliche Personen oder Sachen werden durch das Pronomen elle ersetzt. So wird aus Laurine genauso elle wie zum Beispiel aus La Tour Eiffel. Elle est à côté de la Seine. Da der Eiffelturm auf Französisch weiblich ist, sagen wir wörtlich übersetzt, sie steht neben der Seine. Thomas est dans la cour? Non, il est dans la classe. Männliche Personen oder Substantive werden durch das Pronomen il ersetzt. Das gilt für Namen wie Thomas, genauso wie zum Beispiel für Haustiere. Mehdi aime le chien d'Océane. Il s'appelle Confetti. Marie et moi, nous sommes en 6e A. Et vous? Vous êtes en 6e C? Nous bedeutet übersetzt wir. Vous heißt in der Regel ihr, bezieht sich also auf mehrere Personen, die du duzt. Vous ist aber auch die höfliche Anrede für eine oder mehrere Personen, die du siehst. Einen Surveillant oder einen Lehrer solltet ihr im Französischen also mit vous anreden, wie in Vous êtes la prof de français? Laurine et Marie sont dans la cour? Oui, elles sont dans la cour. Anders als im Deutschen unterscheidest du im Französischen in der dritten Person Plural, ob du über männliche oder weibliche Personen oder Sachen sprichst. Laurine et Marie sind beides Mädchen, also heißt es hier elles. Ebenso sind zum Beispiel les amis mit elles zu ersetzen. Je m'appelle Robin et je suis en 6e. Et toi, tu es dans la classe de Nicolas? Diese beiden Wörtchen tauchten in den vorhergehenden Videos immer mal auf. Je bedeutet ganz einfach ich, tu bedeutet du. Für diese beiden deutschen Wörter sind euch auch bereits die Wörtchen moi und toi untergekommen. Das sind die betonten Formen. Sie können alleine stehen und stehen nicht direkt vor einem Verb. Euer Buchtitel À toi ist ein Beispiel dafür. Er bedeutet, du bist dran. In Kombination mit einem Verb musst du aber wie gesagt die Wörtchen je und tu verwenden. Thomas et Maxime sont en 6e? Non, ils sont en 5e. Hier sind wir wieder beim deutschen Wörtchen sie, bei dem im Französischen unterschieden wird, ob männliche oder weibliche Personen bzw. Gegenstände gemeint sind. Il steht für männliche Personen oder Sachen und auch für gemischte Gruppen. Das heißt, sobald auch nur eine männliche Person oder ein männliches Substantiv zur Gruppe gehört, verwendest du il. Das trifft sowohl für Thomas et Maxime zu, beides Jungs, als auch für les amis. Erinnert euch einfach noch einmal an das Video vom letzten Mittwoch. Abschließend noch einmal eine geordnete Zusammenfassung der Personalpronomen. Präge sie dir gut ein, wir werden morgen noch einmal drauf zurückkommen.
Merci pour votre attention et à demain.